So, hi, was geht ab und herzlich willkommen zu einem neuen Video zu Minecraft. Warte mal kurz, ich muss kurz mein Licht anmachen. So, zu einem neuen Minecraft Let's Play. So, heute ist es mal ein bisschen schwieriger, weil ich heute mal die Hülle nicht drum habe. Deswegen ist es aber mir trotzdem egal. Okay. So, ich könnte auch eigentlich Minecraft... ich könnte eigentlich auch das Minecraft Let's Play auf der Switch machen. Mache ich aber nicht, weil ist irgendwie nicht so das gleiche. War irgendwie gefühlt teurer. So, ich spiele auch schon lange danach. Ich habe ein bisschen einiges erfarmt. Also geführt habe ich kein Eisen gefunden. Deswegen habe ich Eisen gesucht. Ich bin irgendwo da hinten gegangen. Irgendwo da hinten. Ne? Ich weiß jetzt nicht wie weit, aber tja, das ist mir irgendwie egal. So, wir werden jetzt mal weitermachen. So, und ich habe Eisen gefunden und da dachte ich mir, jo, und ich habe eben Glück gehabt und habe Melonensamen gefunden. So. Dann habe ich noch rote Beete gefunden. Keine Ahnung wie. Ich sag euch eins, die rote Beete habe ich auf jeden Fall geklaut. Und habe ich einfach gefarmt. Hier ist, und ich musste einmal mein Haus neu bauen. Ich habe hier auf jeden Fall ein Haus gebaut aus Holz. Ernsthaft? Wie kriegt ihr das hin, ihr Tiere? Junge, muss ich immer komm, ganz ruhig. Aua. Wisst ihr was, die Tiere? Oh Gott. Ey, wenn das meine beste Freundin Ella sehen würde, ey, sie würde mich erschlagen, dass ich die Tiere einfach töten tue. Junge, sie würde mich erschlagen. Oh. Tja, das soll eben nicht passieren. Danke für das Fleisch. Und zwar ist es mir so gewesen, ich hatte keinen Bock mehr auf Kohle zu warten, bis ich Kohle finde und sowas. Und dann habe ich ja nicht mehr die Zeit dafür zu suchen. Und da habe ich ja gleich mal komplett was gecraftet. Haus habe ich auf jeden Fall komplett gebaut. Ich habe ein komplettes Villager. So, hier sind auf jeden Fall meine kompletten Sachen. Ich brauche jetzt nie wieder was zerstören von Villager oder sowas. Oder irgendwie Kohle craften, ne? Da kann ich ja gleich Holzkohle nehmen und gleich verbrennen, weil ist eben das gleiche irgendwie. Na gut, Holzkohle besteht aus Holz und Kohle ist ja normal. So, ich muss erstmal kurz das Headset ordentlich aufsetzen, nicht abbauen und tja. Okay. So, gebratene Sachen kommen einfach hier rein. Warte, das ist dieses Fleisch. Das heißt, es kommt da rein. Und das ist neues Fleisch, kommt einfach da rein. So, ich guck mal, ob wir Kartoffeln haben. Da werde ich gleich mal Kartoffeln braten. Wirklich, also das echte Minecraft macht mehr Spaß als dieses. Es gibt viele Fake Minecrafts. Und wirklich, das ist für die nicht so viel Geld haben. So, und wer nicht vergessen darf, ist, ich erwähne natürlich immer die Personen, die neben mir sind. Diesmal ist meine beste Freundin Ella dabei. Die ist auch jetzt neben mir. Weil das ist meine Ablöse. Weil wir machen sehr, sehr viel. Wirklich, also... Sag ich mal eins, auf PC würde keiner trauen gegen sie eins. Wirklich, also gefühlt, wenn sie erstmal anfängt zu zocken,
Sie kann auf jedem Gerät Fortnite spielen. Minecraft spielt sie auch sehr, sehr gerne. Genau wie ich. Aber nicht auf Handy oder so, weil das ist irgendwie Betrug. Nein, Betrug nie, aber sie spielt lieber Minecraft nicht auf diesem Handy oder auf dem Handy, weil relativ sie ist Minecraft-Fan, aber nicht auf Handy. So. Na gut, Kartoffeln kann man so. Okay, wir warten nur kurz. Ich glaube, das Video heißt ab sofort Let's Play Craften. Nee, auf jeden Fall Kartoffelbraten bis es zum Höhepunkt steigen wird, bis ich keine Kartoffeln mehr habe. Okay. So. Ab 30 Abonnenten werde ich Videos schneiden, weil ich glaube, da lohnt es sich mehr. So. Man sieht es auch, ich habe ein Headset damit man mich besser. Ich weiß jetzt nicht, ob ihr die Sounds hört, deswegen überprüfe ich das, sonst muss ich das nochmal machen. Ohne Headset, aber ich hoffe, es funktioniert einfach so. Ah, ich habe eine giftige Kartoffel. Da muss ich glaube, man kann Kompost bauen, aber ich weiß jetzt nicht, wie der jetzt gecraftet wird. Warte mal, Holz habe ich. Wird er so gecraftet? Oder so? Oder so? Hä? Ey, schreibt mir in die Kommentare, wie man ein Kompost craftet. Ich habe keine Ahnung. Hä? Warte mal, hier. Der Kompost besteht doch eigentlich aus Holz. Oder etwa, ne? Warte mal, ich baue mal hier. Okay, mehr Möglichkeiten. Nee, hä? Ich gebe mal einen Kompost. Wie baut man den? Ach so, ey, das ist logisch. Da muss ich aber eins sagen. Ich habe einen Kompost noch nie. Für was kann man den eigentlich nutzen? Ich habe ihn noch nie genutzt. Achso, was mir aufgefallen ist, als ich nochmal als ich dann zurückkam, auf einmal ein Nest da war. Einfach ein Nest, auf jeden Fall. Ist es einfach da jetzt gespawnt oder ist das immer so, dass da. Okay, frag mich nicht, für was der Kompost ist. Ich glaube, da kannst du einfach Sachen reinwerfen, die du nicht mehr brauchst. Also. Hä? Ey, schreib mir ohne Witz mal in die Kommentare. Okay, man kommt rein. Hä? So. Oh, es hätte nur einmal Wolle gefehlt. Oh. Gut, dann machen wir an unserem Haus weiter. Und zwar
habe ich hier sogar noch was weiter gemacht. Und zwar, hier, das wird mein Lagerraum. Ich glaube, ich mache jetzt hier ein bisschen weiter. So, und ich habe jetzt herausgefunden, warum es die Geräusche in Fortnite gibt. Eins sage ich euch, ich werde, wenn ich Fortnite-Videos mache, immer stumm sein, weil es liegt daran, dass wenn ich reden tue, dass es da immer piept. Auch wenn ich nichts mache, ist trotzdem Mikrofon schuld. Nee. Ich glaube, ich sollte mal die Decke ein bisschen verändern. Ich werde auch und zwar wird es auch bald ein neues Projekt geben. Und zwar habe ich das schon mal gespielt und das ist... Boah, ich komme jetzt auf den Namen des Spiels nicht mehr. Auf jeden Fall werde ich davon auch ein paar Videos machen. Weil ich habe das nochmal... Boah, das war komplett fehl. Es hat bei mir übelste... Also das Spiel war auf jeden Fall übelste nichts für mich gewesen. Deswegen spiele ich das auch jetzt nicht mehr. War auf Kingsway hieß das. Das hat irgendwie mir keinen Spaß gemacht. Werde ich aber weiter spielen. Genau. Wir gehen dann die Stufen auf die Nerven. Ich habe keinen Bock mehr, dass ich immer... Dafür müsste ich glaube mal... Ja, hier eine Stufe. Hier so einen Block wegmachen. Ach, du heilige Güte. Ich habe vergessen, die Kartoffeln zu nehmen. Okay, also vorsichtig, Essen kann auch verbrennen, mein Geschoss. Oh Gott, habe ich da nicht mehr gedacht. Boah, noch ein Schaf killen, dann habe ich wohl oder übel das nächste gemacht. Und da habe ich auf jeden Fall wieder ein bisschen was fertig. Also, wenn ihr Bienen den Honig klaut, Vorsicht, die Bienen bringen euch um. Okay, sneaky schon wieder. Das ist so ein kleiner zusätzlicher Ofen, Dingsabums, dass der Qualm rausgeht. Auch wenn da kein Schornsteinloch oben ist trotzdem so ein kleiner Gag. So. Und das nächste Video. Ernsthaft, ey, wollen die Minecraft-Götter mich wohl verarschen? Oh nee, nicht ein Creeper. Ich werde hier eine extra Treppe irgendwie machen, weil... Na gut, ich kann hier erstmal runterspringen. Weil hier ein Loch ist. Ich glaube, auf der anderen Seite, ja, ist auch ein Loch. Mir hat mein Creeper alles weggesprengt.
Ich habe nicht darauf geachtet, dass da noch ein Creeper kam. Ich habe ihn gar nicht gesehen. Der kam aus dem toten Winkel. Okay. Ich werde jetzt kurz noch das Essen hier fertig fertig braten. Vielleicht geht das ja nicht so schnell, aber du verbrennst eigentlich gar nichts daran. Deswegen geil an diese. Aber das Lagerfeuer habe ich aus dem FF auswendig gemacht. Ich sag immer FF. Warum sag ich immer FF? WTF? Wenn dann WF. WTF. Ich habe das Lagerfeuer aus WF gemacht. Okay. Und ich lade auch bald noch ein neues Video hoch, wo ich, das habe ich schon lange gemacht, aber wirklich, ich glaube, seit ich wieder aktiv war, habe ich ein Video gemacht, aber das Video wurde nicht durchgenommen. Oder meine Freunde haben es vergessen einfach. Also Essen sieht erstmal ganz normal aus. Diese eine Möhre, so richtig Karotte, ey. Diese eine Karotte ist so peinlich. Als hätte ich nichts gehabt, ey. Oh mein Gott. Weil mein Koffer rutscht mir von den Ohren. Das kann ich euch aber laut sagen.